Mein Mensch wird kreideweiß vor Neid, Wenn ihr Gefährte sich unbändig freut, Sich so zu freuen, traut sie sich nicht, Aus Erfahrung ist Fosen sehr töricht. Sie schaut die Dinge ernsthaft an, Überall hängt hinten ein Haken dran, Der Freude düsterer Begleiter, Ist der Enttäuschung Wegbereiter. Sie lächelt verhalten, kommt nicht raus, Aus ihrem felsenfesten Haus, Für des Welpen sorglosen Schwung, Spürt sie maßlose Bewunderung. Bedrücktheit ist ihr eiserner Fluch, Selbst Lachtherapie hat sie versucht, Missgunst macht sie schleichend breit, Schwarzer Neid statt Heiterkeit. Um ihrem Leid weit zu entkommen, Hat sie Hilfe der Profis angenommen, Kreuzfahrten, Unterhaltungsprogramm, Schlemmen Shoppen werden Zwang. Die tollste Tour, das schickste Kleid, Augen auf sich voller Neid, Zum Glücklichsein fehlt ihr die Zeit, Unter der Haut macht sich Leere breit. Miau!